Anna Achmatowa, nördliche Elegien, Februar 1945. Die Uhr tickt weiter und ein Frühling gibt dem anderen Raum. Rubinrot glänzt der Himmel und Städte wechseln ihre Namen. Und die Zeugen dessen, was geschah, sind tot. Und niemand tauscht mit uns Erinnerungen und weint mit uns. Die Schatten gehen und schwinden. Einmal erwachen wir und wir erkennen, doch wie so oft im Traum, alles ist anders. Menschen, Dinge, Mauern. Und niemand kennt und liebt uns. Wir sind Freunde am fremden Ort. Wir gingen fehl. O Gott. Thank you.
Thank you.
Alexander Puschkin, der eherne Reiter. In zukunftsträchtigem Sinnen stand Zar Peter an dem öden Strand und blickte sehr hirsch ins Weite. Wir gründen eine Stadt hier, sann in sich gekehrt der große Mann. Zum Trotz dir, stolz geblähter Schwede, und unser Reich eröffnen wir ein Fenster nach Europa hier. Wir fassen festen Fuß am Meer. Noch nie bei uns gesehene Gäste auf Schiffen finden zu uns her. Und wir bewirten sie aufs Beste. Aus Sumpf und Waldungen ist hier ein Traum. Im mitternächtigen Landen die stolze Neva-Stadt entstanden. Ich liebe die vor 100 Jahren von Peter angelegte Stadt, der Neva kraftvolles Gebaren, der Sommernächte Dämmerungen, die, wenn die Sonne untergeht, bis morgens unverändert bleiben. Ich lieb des strengen Frostes Klirren, die kalte, regungslose Luft, das Schellenläuten an Geschirren.
Anna Achmatowa, Der Sommergarten, 1959. Zu den Rosen möchte ich, zu dem herrlichen Park, dessen Gitter nicht seinesgleichen hat, wo jede Statue mich noch kennt, die Neva hat sie einst überschwemmt. Königlich stehen die Linden im Duft, was mir Schiffe und Masten in Erinnerung ruft. Und wie früher schwimmt durch die Zeit der Schwan und schaut voller Liebe sein Spiegelbild an. Unzählige Schritte, im Tode vereint, gehen durch den Garten, Freund und Feind. Meine weißen Nächte flüstern dort viel von einem geheimen Liebesgefühl. Fjodor Dostojewski aus Petersburger Träume, 1861. Die Nacht senkte sich über die Stadt. Und es schien, als gliche die ganze Welt in dieser Dämmerstunde einem fantastischen Märchentraum, der jeden Augenblick entschwinden und sich im dunkelblauen Himmel als Rauch auflösen würde. Ich fuhr zusammen und über mein Herz ergoss sich in diesem Augenblick eine heiße Blutwelle, die plötzlich von einem starken, mir bisher unbekannten Gefühl aufgepeitscht war. Ich erblickte gleichsam etwas Neues, eine vollkommen neue, unbekannte Welt. Und ich glaube, in dieser Minute fing mein Dasein an. Sagen Sie, meine Damen, meine Herren, bin ich ein Phantast? Ein Mystiker? Was ist das für ein Ereignis? Und was ist geschehen? Nichts. Gar nichts. Es war nur eine Empfindung. Thank you.
Daniel Andrejew. Nichts ist uns fremd geblieben. 1944. Nichts ist uns fremd geblieben. Doch wo in unserer Sprache sind die Worte für das, was geschah in jenem irrsinnigen Winter des Krieges, als die Eremitage im Bombenhagel erbebte, Häuser in Frost erstarrten, das Eis die Leitungen sprengte und die Ration 100 Gramm auf dem Nevsky Leichen, als Menschen sich von Menschenleichen ernährten. Nichts ist uns fremd geblieben. Thank you.
Josef Brodsky, Haltestelle in der Wüste, 1966. Dereinst, wenn wir nicht mehr am Leben sind, genauer, nach uns wird, wo unser Raum war, ein Ding, ein Wesen solcher Art entstehen, dass jeder, der uns kannte, sich entsetzt. Doch die uns kannten, wird's dann kaum mehr geben. Die Hunde halten die Erinnerung wach und heben doch am alten Ort das Bein. Schon lange ist die Mauer abgerissen, doch die Hundeträume stehen noch. Und diese Träume löschen, was real ist. Heute Nacht schaue in das dunkle Fenster, ich, und denke nach, wie weit sind wir gekommen. Und was ist ferner uns? Der Hellenismus, der orthodoxe Glaube. Und was ist nah uns? Was haben wir in Zukunft zu erwarten? Harrt uns jetzt nicht eine andere Ära? Und wenn es so ist, was ist dann unsere Pflicht? Und welche Opfer müssen wir bringen?
Thank you.
Thank you.